Jannika Deutsch Hören, Nachsprechen, Schreiben Lektion 5 Getränke Wasser, das Wasser Tee, der Tee Orangensaft, der Orangensaft Apfelsaft, der Apfelsaft Cola, die Cola Limonade, die Limonade Milch, die Milch Kaffee, der Kaffee Cappuccino, der Cappuccino Latte Macchiato, der Latte Macchiato Espresso, der Espresso Bier, das Bier Rotwein, der Rotwein Weißwein, der Weißwein Trinkst du Alkohol? Schreibe deine Antwort in die Kommentare Do you drink Alkohol? Put your answer in the comments!